Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Wir reisen jetzt ganz, ganz gschwind in Richtung Far Harbor. Kurzer Augenblick, ich werde zuerst noch was anderes schauen. Wie schaut's da aus? Okay. Wir sind auf der sicheren Seite und das ist natürlich sehr schön für uns. Also haben wir mit den Siedlungen derzeit kein Problem. Gut, zurück nach Far Harbor. Da werden wir uns dann schnell ausrahmen, weil wir haben in der letzten Folge nur ein bissel über die Qualität von Fallout 4 geredet. Ich hab leider müssen einige Optionen in den Einstellungen vom Spiel runterschrauben. Leider. Und wie gesagt, ich hab damals, wie ich Fallout 4 angefangen hab, ich hab so viel Lust auf das Spiel gehabt, dass ich die Einstellungen komplett links liegen lassen hab. Ich weiß, war keine Absicht meinerseits, absolut nicht. Aber ich hab dann damals nicht dran gedacht, gell. Ich weiß nicht, wann diese Folge kommen wird. So als kleine Erinnerung. Ich habe sie auf, oder ich nehme sie gerade am, kurzer Augenblick, ich schau nur kurz aufs Handy, dann kann ich dir da mehr sagen. Am 21. Februar um 22:30 Uhr. Also weit, weit in der Zukunft. Oh, ja, das nehmen wir mit, das ist logisch. Blöd war ich. Dann. Immer besser, sich seinen Kram selber zu bauen, als andere dafür zu bezahlen. Das stimmt natürlich. Man muss sich immer jedem Tag aufs Neue stellen. Da muss ich in, wie heißt der Alte? Jetzt weiß ich nicht mehr, wer der ist. Da weiß ich auch, eigentlich ein ganz sympathischer Charakter eigentlich. Ja, wenn's mir einfällt, sag ich's da. Weiß ich nicht mehr. Keine Ahnung, wie er heißt. Ich weiß es nicht. Tut mir leid. Jeden Tag verlässt ein neuer Harbor-Bewohner die Insel. Ah, howdy. Du musst der Festlandbewohner sein. Soll ich an was Bestimmtem arbeiten? Brauchst du was? Mir fällt gerade nichts ein. Ich würde sagen, es läuft soweit alles gut. Ja, danke, NPCs, dass mir hin und her schubst. Hin und her schubst. Wie so eine kleine, naja, wie so eine kleine, eh schon wissen. Jetzt wisst ihr, was die alle für Wertschöpfung uns gegenüber haben, gell? So, da kurz einen Augenblick bitte. Ich muss am Kopfhörer nur wieder das Spiel ein bissel leiser dran, weil sonst haut's mir die Ohrwascheln aussi. Und zwar. Ich schlag mich so durch. Ja, ja. Da sind die Mods herinnen, haben wir. Mods haben wir nur eine. Ah, warte mal. Kleidung. Kleidung. Also da arbeitet er grad. Da haben wir einen Power-Rüstungsdeppen. Einen Red Hirschen. Dann haben wir da Köterkeule. Lecker. Ein Ribeye Steak, ja. Gemüsestärke, Kleber, das ist eh klar. Braucht man immer. In Zeiten des nuklearen Fallouts ist der Kleber natürlich immer ein, wie sagt man heutzutage, ein Must-Have in den höher gebliebenen Klassen. So da. Ja, in den geistig höher bemittelten Klassen ist die Umgangssprache natürlich eine ganz andere als wie beim biederen unteren Volk. Du weißt ja, wie das ist. Aber ein Cappuccino, lecker. So. Jetzt, da werren ma noch schnell a paar Rüstungen zerfriemeln. Sterbe ich, als dass ich aufhöre, mir mein Land zurückzuholen. Ja, dann fangst du halt einfach amal an, junger Mann. Ah, die lassen ma noch eingesteckt, die Montur, die möcht ich später wieder anziehen. Genau, die wiegt fast nix, drum lassen ma se eingesteckt. Die Gacke, dir sag ich's. Wollen ma die Waffen alle bei uns halten? Sicher. Wir sind nur a bissel, ja. Ah, wo haben denn wir das Gefresse wieder? Harte Zeiten. Richtig, mein Freund, du sagst das. Med-X, da ma einer, ist ja wurscht. Brauchen ma dabei net. Psycho, Rad-X, 105. Wart amal, wie viel wiegt denn das? 10 Kilo, wow. Junger Mann, Sie haben einen Vogel. Okay, wir sind eigentlich bereit für die nächsten Hausaufgaben hier in Far Harbor. Wir werden jetzt einmal einen Blick auf die Karte riskieren und werden uns dabei vorkommen wie gepökelte Vögel. Ja. Wir haben das letzte Mal gemacht die Vorratsschuppen. Diese zwei kleinen Inseln müssen wir noch machen. Ich weiß, was wir jetzt angangen. Haha! Schurkenpack. Ich weiß, was wir jetzt machen. Haha! Ja. Das wirst gleich sehen. Besucherzentrum. Ich bin jetzt da fast draufgekommen, das werden wir jetzt machen. Auf das bin ich so richtig geil. Du wirst's dann gleich sehen. Dir sag ich's. Wir müssen net daher. Wir müssen daher. Wir spielen Detektiv. Wie läuft's mit der Jagd? Beschissen, ich hab noch net gesucht. Jetzt sind wir grad auf Far Harbor unterwegs, du kleiner Trottel. Mach mich net narrisch, Nick, dir sag ich's. Schaut so geil aus, ehrlich. Das schaut so geil aus. Wiederhol ich mich? Ma wurscht. Gibt's da vielleicht keine Power-Rüstung? Stellt sich für mich nur die große Frage, wie kommt man zu dem Hotel? Hotello, Trottello, Aspattello. Cliff's Edge Hotel. Ich liebe diese Atmosphäre. Man gut, ich bin sowieso ein Fan von so düsteren Sachen, ich weiß net warum. Ist da irgendwas? Nö. Oh. Ja, hallöchen, kleine Maus. Es ist besser, dass Maxwell das Hotel so nicht gesehen hat. Er wäre außer sich. Ich sollte dich warnen. Die anderen Hotelgäste sind teilweise, nun, Rowdys. Ich musste mich sogar verteidigen, als einige ein bisschen, sagen wir, handgreiflich wurden. Die eingetragenen Gäste halten sich in einem exklusiveren Bereich des Hotels auf. Mit Gesindel geben sie sich nicht ab. Gehen wir? Was meinst du mit, die anderen Gäste sind Rowdies? Ich bin schon länger nicht mehr in diesem Teil des Hotels gewesen. Vielleicht gibt es ein Sportereignis, das sie so aufregt. Mehrere von ihnen wollten mich schnappen und ihre Kleidung hat wirklich nicht auf gute Gesellschaft hingedeutet. Gehen wir? Ich schau mich um. Ich schau mich erst mal hier um. Sehr gut. Wir können ins Hotel, wenn du so weit bist. Geschmäcker sind wohl wirklich verschieden. Ja, Nick, i zieh da glei aa driwer, dass d' schaust, wie i higespieben, dir sag i's. Zeitenweise is er wirklich dusseliger als unser Preston. Und das war jetzt nicht unbedingt als Lob gemeint, falls du das glaubst, gell? Jetzt hast du ein Problem. Jetzt schauen wir mal, ob die Waffe wirklich 25 % mehr Schaden macht. Alter. Da kann ich ja da, ja, eh schon wissen, um was geht. Ah! Ich muss am Schluss mit lustig! War wohl der Letzte. Egal, ansonsten kehren wir zurück nach Nuka-World und besorgen uns für die geile Waffe wieder Nachschub. Aber ich glaub, wir sind besser bestellt. Wie schaut's eigentlich mit ihm aus? Aber ich glaub, er is ja aa nimmer. Da is, was wir brauchen. Was is da hinten? Oh! Ach du Scheiße. Wir müssen einen Stand nehmen. Also diese Ragdoll-Physik, die is so geil. Jetzt haben wir eh lang genug keine Story mehr gemacht oder irgendwas mit einer Geschichte. Da passt es jetzt eh ganz gut. Is eigentlich aa e geile Position, oder? Ah. Hey. Hotelterminal. Hinweis: Der Bau des zweiten Flügels des Premiumsbereichs ist derzeit noch nicht abgeschlossen. Bitte bei den Gästen wegen des Krachs und der Baugeräte entschuldigen. Falls nötig, kann ein kostenloses Gericht aus dem Skyview Restaurant durch einen Vorgesetzten autorisiert werden. Gäste-Check-in. Bla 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 bla. Zeitüberschreitung. Hinweis für Premium. Oh, Alter. Ich will gar net lesen. Ich will endlich einmal spielen. Grüß Gott. Pass auf, wo du hintrittst. Ist etwas chaotisch hier. Aha. Achso, sie geht eh schon vor. Wow. Also sie is a Wütsau, ha? Ein Spielzeug-Außerirdischer. Oh! Gar net gewusst, dass die Waffen doch noch immer so viel Schaden macht. Geil. Mensch, Nick, du kommst wieder da, wann die größte Gaudi vorbei is. Nick, du bist gefeuert! Das Buch wollt ich ja gar net mitnehmen. Was is da drinnen? Na komm. Wie schön. Oh. Ja, hallo, mein Freund. Ein geiler Schuss ins Bein, so soll's sein. Ja, nicht mal. Also nicht, dass das eine Option wäre. Das ist immer eine Option, Nick. Ich hab das eh schon mal erklärt. Wenn du stinkst wie Mulle, töte ich dich. Ja, wie gesagt, das werdet ihr wahrscheinlich in ferner Zukunft irgendwann einmal sehen. Starfield ist Bethesdas letzte Chance bei mir. Bam, badam, bam, bada, bam, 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 bam. Wow! Ui. Den müssen wir jetzt aufs Fußerl gehen. Geil. Ist rein, denke ich. Denkst du das nur, Nick, oder ist das so? Das Berserkers Bleirohr. Weißt was? Verkaufen wir. Ganz einfach. Die Gschicht. Bäh! Grüß dich zurück. Sorry, mir ist das Spiel abgekackt. Die Aufzüge auf dieser Etage funktionieren nicht. Wir müssen den langen Weg außenrum nehmen. Tut mir leid, Leute. Auf uns kaut niemand rum. Aber wir werden jetzt da speichern. Speichern wie Sau. Die gehen uns nicht mehr auf die Nerven. Des Giftmischers Kampfflinte. Na bitte. Ich weiß zwar jetzt nicht, für wen wir das benutzen können. Komm, Pearl, geh. Ich hoff, das passiert mir jetzt nicht noch einmal, weil dann dreh ich nämlich durch. Weißt, das ist dann zwischeneini wieder mal schön, a Spiel spielen, was nicht permanent anstürzt. So, wir werden wieder speichern. Jetzt hast du ein Problem. So. Dort ist noch einer. Hey, meine kleine Perle, wart a bissl. Mein Gott, na. Ich geh jetzt aber nicht noch mehr rein. Interessiert mich gar nicht. Wegen zwei Stimpacks haben wir genug. BZW, wir werden noch so viel kriegen, dass wir uns gar nicht mehr auskennen. Na komm, Pearl. Greif weiter. Weil sonst hält man mir hier noch Spielzeitstreckung vor. Weil Videostreckung auf 10 Minuten geht ja bei mir nicht. Jetzt ist da auf einmal ein Verrottender. Die verrotten da auf wie für die Katze. Der Verlässliche. Doppelt gemoppelt. Das ist für den Arsch. Au! Er hat uns das letzte Mal unterschätzt. Richtig. Jetzt speicher ich da und da pass ich aber jetzt auf. Das haben wir gesagt, verkaufen wir. Wo sind denn wir das letzte Mal durchgelaufen? Vorkriegsgeld. Erinnert's mich bitte, dass wir das noch auseinandernehmen müssen. Aus unseren Siedlungen. Dein Begräbnis. Uah! So, speichern. Den hol ich mir jetzt net. Weil der liegt saublöd. Die Blödsau. Okay. Oh. Ihr könnt es ja gar nicht erahnen, wie sehr mein Daumen grad über die A-Taste des Controllers vibriert und bebt. So, voller Hin. Oh, glaub. Der ist wirklich noch auf. Der ist wirklich noch hellwach. Der Blitzer. Jeder überlebte Kampf. Naja, ich muss aber offen und ehrlich gesagt gestehen, die Giftbeilage ist aber recht interessant. Schau. Sehr interessant. Natürlich, Drogen, Kaffee, darf alles net fehlen. Speichern. Ah, herrlich, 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 Baby. Pearl? Schnappen wir uns zuerst em. Aha. Nein. Tja, wenn es nicht anders geht. Ich dachte, man könnte sich doch noch gütlich einigen. Mit einem Ghoul. Also Nick, du bist zeitenweise wirklich sehr gutgläubig. Sollte nicht lang dauern. Die Waffen kannst alle vergessen. Ja, der geht. Der ist in Ordnung. Aber ich such grad unsere kleine Perle. Wo ist sie? Wo ist sie hiteufelt, die Kleine? Du spielst hier mit dem Alles in Ordnung? Sicher, Nick. Ah, da ist sie. Du spielst hier mit dem falschen. Ich schwitze ja nicht mal. Also nicht, dass das eine Option wäre. Du, Nick, du kannst echt schwitzen. Stinken darfst halt net, ich hab das eh schon gesagt. Weil wir haben die Power-Rüstung net außer. Jetzt krieg ich aber dann gleich en Anfall, hörst. Stocking, was ist denn ein Stocking? Stützstrumpf. Ach du Scheiße. Stützstrumpf, ich hab's ja gewusst. Unser Charakter ist 300 Jahre alt. Nimm das! Sag einmal. Putz erledigt. Sag einmal, Nick, was führst denn auf? Ha? Haltst nur die ganze Bagage auf. Weil die Bagage will weiter bagagieren. Das war so klar. Wir brauchen, Jungs und Mädels, ich sag's euch, wir brauchen was mit Durchschlagskraft. Ach du Scheiße! Der Dicke! Mami! Mami! Ja. Net astürzen!